irgendwie. Ich will am liebsten einfach anzünden, den Scheißeimer. So runterziehen jetzt. Ja, scheiße. Nein. Warum habe ich hier grüne Lichter? Weil das Kabel ist fritte. Ich vergesse immer, dass eine Kamera dabei hat. Gestern auch schon nur dumme Scheiße geregelt. Müssen noch ein bisschen schneiden. Ich glaube, es wird ein guter Tag auf jeden Fall. Sieht zumindest okay aus. Schauen wir mal, ob das auch so bleibt. Frühzeitig beendet, ist jetzt kurz vor der Quali. Ja, leider wieder so ein paar Problemchen gehabt. Wir sind wieder viel am Auto gewesen, am Schrauben. Ich bin positiv gestimmt, dass wir am großen Finale dann am Nürburgring im Oktober da noch ein bisschen mehr Spaß haben können, dann hoffentlich am Saisonfinale bei der Drift Championship. Alright, so I'm starting to drive to the Nürburgring. I already started, so I just stopped by at the grocery to get some food and some drinks, and I started at 7 a.m. Driving to Hockenheim first, because this is where I'm gonna change cars. I'm gonna get Patrick's trailer and his bus. I'm gonna take one of his Porsche Cup cars all the way to Nürburgring, and then at the Nürburgring I'm gonna unload it and then load my car, and then hopefully get ready for the last round of the Drift Championship, which is going to happen tomorrow at the Nürburgring. I'm very excited for that. It's the last race of the year. Obviously my year has not been the most easy one. This season has not been very lucky for me. So I really hope that at least for the last race we can actually do just have a little fun, and then maybe also compete and show what this car and maybe also me still can do. So yeah, fingers crossed. Let's hope for the best. It wasn't the best again in terms of preparations, because I just came back from probably the best week of my life. I came back from the Philippines just 3 days ago. Still fighting a little bit with jet lag, so I'm not 100% yet, but I think we can do it anyways. Alright, so the trailer is loaded. Just took over trailer and bus, Patrick's stuff, and now from Hockenheim we're on the way to the Nürburgring. So let's do this. Okay, quick update. So the car is not what I expected, but that's basically the risk that I took for this weekend. We were supposed to go on a dyno and check everything, but due to some circumstances that I couldn't really control, we were not able to do that. So I just went here on the road outside of the workshop and did a little pull, and we saw that the lambda values, so the O2 sensor values, are not really good. So also the system voltage drops sometimes, which is dangerous or can be dangerous. So we tried to change the alternator. We had a spare one still, but this one doesn't fit, so we can't really make that work in the short term. So yeah, we decided to put the old one in again, and then I'm just gonna have to pray. No, but I have to just monitor all the values and make sure that the car isn't overheating and that nothing is going into the wrong direction. So let's see how this plays out. I'm gonna put the old one in and then load the car, and then hopefully drive to the track real quick. I hope that the rest is fine, and let's see. It's a calculated risk. I took that because it was very, very short notice. Also, this race, I didn't really have a lot of time to prepare. But I'm still it's okay. I'm still positive. At least maybe we can drive a little bit, and it is what it is.
And that's just the way it is sometimes. And yeah, as I said, I didn't really have a lot of time to prepare for that because I just came back from the Philippines and I had the most amazing week of my life because I got engaged to my beautiful fiance. So my mood is still good, and as I said, I took this risk, and yeah, I'll be fine. Let's see what we can still do. Keep your fingers crossed, and see you later. Irgendeiner von denen, ich weiß auch nicht, das sind, ich glaube, nimm mal die Okay, so yeah, good morning. We're at the Nürburgring. The weather is very much like the Nürburgring always is. So yeah, last round of Drift Championship. It's the last race of the season. It's been a very tough season, but yeah, we'll see. I brought my car. The car got fixed, so most of the issues that we had are fixed. So let's hope it works out. I don't really have a lot of expectations today, to be honest. I just want to have fun. One more last time for the year. Hopefully we can do that. Just drive as much as we can. Yeah, my mood is very good. I just had the best week of my life, so I'm really happy. So yeah, let's see what we can do. Get out and have some fun. The practice is going to start right now, and then we have 2 hours of practice before qualifying. Gemacht, den Lüfter und weg war das Ding. Scheiße. Mal kurz checken die Schrauben nochmal alle durch, weil wenn der wieder auf der Strecke dann ausgeht, ist blöd. Mach mal. Das ist viel Saft drauf. Die Batterie sagt jetzt nicht von jetzt auf gleich ciao. Ich verstehe es wirklich nicht mehr. Wir haben jetzt Strom, aber scheinbar kein Strom bei den wichtigen Sachen. Und einfach aus dem Nix ist das ganze Auto einfach rausgegangen. Hat alles noch funktioniert. Ich bin ja gestern gefahren auch alles. Wir haben alles getestet. Hat funktioniert und jetzt nicht mehr. Ja, also bei uns läuft gar nichts. Ich könnte auf jeden Fall Hilfe gebrauchen, wenn du Zeit hast. Ja, okay. Ja, aber vielleicht kriegen wir es zumindest dann hin, dass ich überhaupt noch mal fahre heute. Das Spiel geht noch, dann Rest nicht für immer. Frage, das weiß ich auch nicht. Das wird wahrscheinlich der Strom sein. Unten ist die Masse, das geht hier Nee, nicht. das ist spannend. Da liegen Grenzen, das weiß ich. Okay. Kann ich bitte eine Cappy haben, wenn du mich filmst? Keine Ahnung. Warum geht das Auto nicht? Das Auto lief, ich bin gestern gefahren, wir haben es angemacht, Wasser aufgelassen, ich steige ein, bumm, alles aus. Ja, alles klar. Kann ja nicht aus nichts passieren. Ich verstehe das nicht. Batterie und Lichtmaschine hast. Ja. Zwischen Batterie und Anlasser. Ja gut, aber dann würde ich ja trotzdem irgendwas machen können. Dann könnte ich ja zumindest trotzdem die Lüfter anschalten oder so. Massenkabel am Motor ist noch dran, gehe ich von aus, oder? Ja. Das Das Auto lief ja. Das Auto lief ja. Ich habe das warm laufen lassen. Dann wollte ich los, habe die Lüfter angemacht, wumm, alles aus. Und seither kein Strom mehr da. Ich dreh durch, wirklich. Am liebsten einfach anzünden, den Scheiß einmal. Ich drück mal mit, dann gucken wir mal. Alles klar.
Wenn du jetzt oben erfahren kannst bis 17 Uhr und das essen kannst, dann wär's ja jetzt grob nichts gemacht. Ja, das stimmt, ja. Es hat ja alles Strom, außer das, was Relais gestört ist. Dann kann es ja nichts anderes sein, außer die Relaisspannung, also die Versorgungsspannung für die Relais oder... Schauen wir mal. Was ist PE1? Französisch, keine Ahnung. Französisch? Habe ich nicht gebaut. Ausruf. Was ist gerade noch das aktuelle Problem? Immer noch Elektronikprobleme. Wir haben viele Stunden jetzt versucht, es irgendwie wieder in den Griff zu bekommen. Wir haben herausgefunden, dass wohl 1, 2 Relais sich verabschiedet haben und auch mehrere andere Stellen noch, die das irgendwie weiterleiten. Und jetzt hatten wir keinen Strom mehr an den Stellen, wo wir es brauchen. Für die Steuergeräte, für die Pumpen, Benzinpumpen, Wasserpumpen und so weiter. Und ja, jetzt haben die Jungs überbrückt teilweise und hoffen, dass es jetzt irgendwie vielleicht noch zum Laufen bekommen. Wir haben jetzt noch 5 Minuten bis zum Ende vom Qualifying. Und ich hoffe, dass wir es nochmal rausschaffen, aber sieht nicht gut aus aktuell. Aber abwarten. Schauen wir mal. Dennis, wir können auch schieben. So. Hier. Und zwar jetzt. Leute, ich habe hier keine Anzeige. Findet der nicht? Weg, wo soll der herkommen? Viel Wasser. Wir haben ganz viele Leute geholfen. Du hast deine Qualität gewesen, du hättest die fahren können. Jetzt hast du halt, ja, das ist das nächste. Du schaffst das ja. Ihr fixt das jetzt, du findest den Fehler und dann fährst du jetzt nicht mehr fahren. Wasserpumpe hinten. Geht auch kein Strom. Die Pumpe lief auf jeden Fall nicht. Die Pumpe zusammen mit der Lüftern bei dem angekommen. Ja, zieh mal das neue Kabel und dann gehst du oben ein bisschen probieren einfach. Immer eh nicht. Warum hatte ich jetzt gar nicht mehr das Steuergerät? Komme ich gar nicht mehr drauf. Macht gar keinen Sinn. Und auch die ganzen Lampen sind alle wieder aus, ne? Geht nichts mehr an jetzt. Lampen sind auch wieder aus. Ja. Da haben wir wieder ein Stromproblem. Ja. Ein tolles Hobby, echt. Projekt. Die ganze Wasser verteilt gerade auf der Strecke. Ich kann immer, ey. Gibt einen Weg. Ja, ich weiß, ja. Schön. Leiste von den Schaltern. Gut, da hinten sind an Wasserpumpe läuft. Ja, und genau das ging ja vorhin nicht, weil sich da ein Plus drauf gesetzt hat, auf das, wo wir vorhin zusammengeschraubt haben. Und das kam dadurch, dass die Relais Wollen wir mal diese PE1-Relais mal reinstecken, ob wir den mal ankriegen oder mal eine Bluetooth-Verbindung mit dem Tablet mal anschmeißen und Wasser rein? Aber ich würde diese PE1-Relais will ich jetzt auch drücken. Oder so. Weil ich glaube, die haben vorhin auch, also wenn wir jetzt die reinmachen, dann wird wahrscheinlich das Licht wieder ausgehen. Wenn andere liegen sonntags auf der Couch, machen wir irgendwie, weiß ich nicht,
Gucken Bayern. Doch, wenn nur der ECU alleine an ist, oder? Dann können wir alles ausmachen und mal gucken, nur dass sich das verbindet. Ja. Wenn das irgendwie halbwegs funktioniert, dann legen wir Nee, lass einfach anmachen. Gucken, ob alles geht, und dann kann man die Massenkabel bauen. Achso, aber erst. Ob die Pumpen angehen und so Sachen. Dann heben wir den hinten ein bisschen weiter hoch, Ja. oder? Und dann. Ich geh mal zu trinken besorgen. Wo geht den Bus? Ja, das ist noch Cola Zero. Ja, auch Wasser und so. Ja, was? Ich weiß nicht, was du willst. Ja, du wollte ich heute Abend. Dann kann ich dir nicht helfen. So. Wasser. Das können wir gucken, wir gucken. Alright, so end of the day, what a roller coaster of emotions, I can't describe it any other way. It's been a hell of a day, so we started really euphoric and I was like, yeah, really happy to be back on the track and really motivated, but the car let us down again. It was an absolute nightmare just right before practice. It shut down and there was some kind of electrical fault which we couldn't figure out, so it took us hours and hours to figure out what was wrong, and the guys, they just didn't give up. I was honestly at the point where I just wanted to go home and just pack everything. I was so frustrated, yeah, but they didn't give up and they tried everything, and so many people helped us as well from other teams. So we missed qualifying, we missed the competition, but we had a blast at the end. 2 hours of driving, so I'm really happy about that. So it was really fun. There is obviously more problems with the car, but now we know exactly what to do, and I think we're on a really good way. And yeah, I'm really excited now to continue and to just do it all again next year, I guess.